Und es war erst da, als ich mein Herz Jesus aufgemacht habe, dass ich angefangen habe zu sehen, dass ich vielleicht doch kein Narbengesicht bin nach Allem. Und dass der Gott, der mich gemacht hat, mich sehr anders gemacht hat und dass er mich durch seine Liebe sieht. Und dass ich schön sein kann, weil seine Schönheit in mir lebt. Mit einer Narbe oder ohne. Wenn ich jetzt dieses Lied singe, das mein Mann und ich zusammengeschrieben haben, möchte ich, dass Sie daran denken, wie Sie vielleicht sich selber sehen. Wissen Sie, dass Gott Sie gemacht hat, aus seiner Liebe heraus? Ganz egal, in welchen Umständen Sie leben, Sie sind ehrfurchtsvoll und wunderbar gemacht. Musik Untertitelung. BR 2018